Du gehst nach Hause? Mein Heimat, scheiße. Du gehst? Weisst nicht. Ich deutsche Pass. Du heirat? Passautomatik. Wladimir, ich heirate nicht für einen Pass. Du bist so jung. Heirate später. Sowieso nur Probleme. Das ganze Leben Probleme. Das würde sich lassen nicht. Ich werd nur hier leih. ...klarerium. Die Sachen. Die Sachen. Die Sachen. Das war an sich. Die Sachen. Die Sachen. Man hat ein Teil davon. Warum rennst du denn einfach weg? Hau ab, Mensch! Hau ab! Du machst alles, alles falsch!